Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ja, aber dann chillig laufen oder was? Guess, Bridge, man, wenn alles gut läuft, ich gebe dir einen huere fetten Kuss und den Bonus und dann geht's weiter. Ja, geil, Mann. Ich bin heute wieder hure oben, Mann. Ich bin heute wieder hure oben, Mann. Ja, Bro, Cash. ich auch. Ich will die Stadt Ja, Cash, ich schwör, Bro. Hey, kannst du mir den Karren hier flicken, weil du siehst, man, Ja, meine Bro. Hänge sind gebunden. Aber mein Händchen Ja, ist Bro. grad frisch, mein Händchen ist grad frisch gewaschen, weißt du ja. Grad mein Händchen Ah, vorhin okay. mit dem Geld, weißt du, in die Waschmaschine rein da. Ah, Jetzt ja. ist es schön das- weiss und jetzt sollte ich nicht dreckig Tipptopp, machen, Bro, weißt du. tipptopp. Nein, schon dreckig machen, Bro. Ja, Schon gut, super, ich ja, super. mach das schon. Meine Hände sind ja schon dreckig noch von ein paar Autos vorher, die ich repariert habe. Ja, aber da mal nicht gedacht, weißt du, da muss ich nicht Alles gut. meine auch noch dreckig machen. Das macht ja keinen Sinn, weißt du, zwei Hände dreckig. Ich meine, wo hast du gesehen, zwei Hände dreckig machen, wenn du nur eine Hand kannst dreckig machen? Eben. Ja, aber das macht ja keinen Sinn, oder? Wo hast du gesehen das? Ja, das ist nicht so. Sorry, weißt du, wegen dem Händchen kannst du ja, merci. Komm, wir haben viel zu tun. Paco, bist du vom anderen Ufer oder was? Wir haben sehr viel zu tun, meine Ladies Schon and immer, dass Jadies. Paco andere Vorlieben hat. Wie ihr seht, ich habe sehr viel zu tun. Ich will diese Stadt übernehmen, inklusive dieser Club. Dieser Club gefällt mir sehr gut. Ja, mir auch, Paco. Bro, sag ehrlich, mir auch, Mann. Ich will diesen Club übernehmen. Das ist Wenn ein die Geschäft fürs Garage Leben. fordern, wir fordern mehr als Kollege. Grazie. Ja, Wir sagen 1 Million für einen Tag mieten hier. Plus unsere Anwesen. Plus, wir organisieren schöne Frauen. Und Frauen, sie, Geile Strip, Putas. Strips. Geile Putanas. Aber richtige Frauen, nicht diese kopflose Frauen. Frauen mit etwas im Kopf rein. Sie? Ja. Enrique, Ja, Mann. Enrique, Ja, schau kluge mal Frauen. diese. Kluge Schau mal. Frauen sind gefährlich, Hermano. Sie. Du hast vollkommen recht, meine Brüder. ¿Qué pasa, güey? Sie, was ist jetzt? Wie kann ich das Geld rausnehmen? Du hast es schon bekommen. Ah, das habe ich schon automatisch bekommen. Und jetzt noch Er hat dir einmal. eine Brieftaube mit Geld geschickt, Hermano. Hermano, Schau bei dir in die Tasche rein. Schau. Sie, aber wieso kann ich jetzt nicht mehr machen? Weil ich am Waschen bin, Hermano. Paco, mein So. Lieber. Wir haben gesagt, abwechseln, ne? Und du kommst mir gleich so wieder. Sie, aber du verstehst doch, ich habe viel Arbeit vor mir, ich habe viel zu tun. Ich bin ein sehr viel beschäftigter Mann. Ich brauche, Zeit ist Geld, Geld ist Zeit, verstehst du? Und du verstehst, ich habe nicht lange zu leben, ich habe ja diese Probleme mit dem Nacken und mit den Fingern, weil ich zu viel Geld gezählt habe. Deswegen, mi hermano, lass du mich einfach meine Arbeit machen, sie, amigo. Hermano, meine Zeit ist auch kostbar. Mir gefällt nicht, wie er mir. Der macht immer wieder seine. Wieso bewegt sich meine verfickter Maul nicht? Bewegt sich Der macht wie. Bei mir nichts. Mir. Warte kurz. Mir gefällt. Ah, diese verdammte Puta Kacke. Okay. Mir gefällt nicht, wie diese redet, ja? Verdammte Scheiße, mir gefällt das gar nicht. Wer lacht? Paco, mein Homie. Órale, Wir haben Holmes, eine was glaubst du Abmachung, eigentlich hier, Paco. wer du Wir haben bist, Holmes? gesagt, abwechseln. Warum hältst du nicht dein Wort? Äh? Sí, pero eres un pinche Willst du cabrón. mir Holmes. sagen, ich kann meinen Brüdern nicht vertrauen, Paco? Ich weiß nicht, ich brauche Zeit zum Überlegen. Hey, este pinche cabrón. 10 Minuten. 10 Minuten muss er überlegen. Okay, ich habe mir etwas überlegt. Enrique, zieh die Waffe auf Armire. Sí, patrón. Enrique, wir sind doch Brüder. Enrique, du kannst entscheiden. Brüder. Knallen wir ihn ab oder geben wir ihm noch eine Chance? Wisst ihr was? Er ist ein Alti, guter zieh die Junge. Waffe. Alti, zieh die Waffe, come on. No, wir knallen Aha. niemand ab. Das ist nur eine kleine Test. Es ist wie Domino. Drückt man den Stein nach unten, fallen alle Steine, Hermano. Enrique, gibst du mir bitte Feuerzeug? Wie ist deine Schwanzlänge? Ich weiß nicht, komm hier, vielleicht siehst du. 12. Guck mal, 12. Aber sag 12 niemand. Millimeter. Aber sag niemand, ja. Okay. Nein, nein. Sag niemand. Bleibt unter uns. Leute mit großer Klappe haben immer kleiner Schwanz, merkt ihr das? Sie, wo waren wir still Große geblieben? Auto. Oh, die Musik ist vorbei, scheiße. Oh no, die geht weiter, die geht noch weiter. Die geht noch eine halbe Stunde. Warte kurz. Geiles hier. Okay, Enrique, noch einmal hast du so eine Klappe. Und ich schwöre dir, puta madre, bei mir, Mann, bei mir Mutter, bei alles, was mir wichtig ist, ich knall dich persönlich ab. Okay? Mach das nicht mit hin und her, hier, Gangster, hier. Wir sind keine Gangsters, wir sind Vatos, Locos. Du hast so viel diese Gangsterfilme gesehen. Hör auf mit dieser Scheißdreck. Aber du bist Familie. Und Blut ist dicker als Wasser.